Komm, den muss ich haben. Ja, du bist wichtig. Du bist etwa das Wichtigste im Ganzen. Hier. Gut. Ja, ihr seht, ich bin hier am Kochen. Also ja, ich bereite mich vor, weil ich muss da einfach hier ein bisschen Bier haben, weil sonst können wir ganz sicher nicht kochen. Aber es gibt ja hier einfach immer noch keine Gläser, ich weiss auch nicht, warum. Der hure Simulator ist einfach nicht gemacht zum Saufen. Aber ich habe schon mal. Was ist jetzt passiert? Aha, fortsetzen. Ja, nicht Pause drücken. Nein, nein. Eben. Was ich noch wollte sagen. Ja, jetzt gang weg, du hure Haufen Info. Immer noch keine Gläser. Jetzt nehme ich halt hier so Schäli, hä? Ja, da kann man auch gut draus saufen. Das ist doch mir gleich. Bevor wir hier mal das Telefon anlassen, da einfach mal eins nehmen. Hä? Ja, sicher. Ja, es ist wieder mal zwei ab zehn. Ja, die Mohrerei, das ist etwa normal. Ja, jetzt saufe ich hier Bier wie in Japan, wie sie Sake trinken. Ja, das ist einfach gut. Ja, spielt keine Rolle aus einem Glas oder aus einem so einem Schäli, ist einfach fein. Das Hauen ist einfach schon besser. Ja, noch fast 10 Liter. Ich glaube, das sollte länger für die heutige Session. Ja, weisst du was? Wir müssen jetzt hier etwas vorbereiten. He? Ja, das geht da schon nicht. Wir nehmen da einfach mal ein paar, die kann ich um, nach jedem Schritt, den ich hier mache. Ist natürlich Stress pur, oder? Da kann ich mich hier schnell ein bisschen beruhigen, ein paar Schlückchen nehmen. Was ist jetzt los? Schon leer? Nein. Das hat ja noch genug. So, ja, komm, Bier. Ich noch grad einen. Tipptopp. Hure Mohrerei. Hey, Tom. Ja, komme. Ja, Restaurant zum kleinen Riesen. Essen und Trinken mit Bier. Was darf sein? Ja, Danu. Salut. Ja, ich habe lange nicht gehört. Warte schnell. Das ist gerade ein Teufel durch. Aber laut wie Sau, ich sag das da hier. Danu, was willst du? Willst du fressen wieder einmal? Ich hab schon lange nicht mehr da gesehen. Hä? Was zu viel? Was, beim letzten Mal hast du zu viel Alkohol drin gehabt? Ah, das kann nicht sein. Ja, tu nicht so hure so frech, du Siech. Danu? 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 Ah, ja, dann schon gemeint, hat ich verloren. Ja, bin grad schnell hässig geworden. Eben, was willst du fressen? Ja, viel. Ich weiss doch nicht, was ich alles habe. Frag mich doch noch blöderes Zeug. Ja, das ist viel. Was, ein Burger? Ja, also warte schnell. Ich glaub, das kann ich machen. Aha, schau da. Also, gewöhnlichen. Ich nehme an, du willst den gewöhnlichen. Du willst da nicht noch Pommes dazu. Pommes? Hm, schade. Ja, das gibt mir zu tun wie eine Sau. Aber, ja. Jesus Maria, Danu. Ja, nein, das ist hure viel. Ja, also, 2 Stunden. Ist gut. Also. Ich läute dir an, wenn ich dann mal... Ich läute dir an, wenn ich fast nachher bin, dann kannst du kochen. Ist gut. Also. Danu, bis nachher, hä? Riss doch noch grad etwas Verreckteres aus, du Arschloch. Hey. Wie soll ich das alles? Also, Mise en place. Ja, ne. Also, das ist schon mal grad Stress pur, hä? Da müssen wir grad beruhigen, schnell. Probieren, ja, fast helles Bier. Ja, das ist einfach fein. Das ist einfach fein. Könnt ihr jetzt sagen, was ihr wollt. So ein Scheissburger, hä? Ich will schnell heute nachlesen, wie das geht. Ist das, was ist jetzt mit dem Kochbuch los? Ist das geflossen? Mit diesen Scheissdreck. Nein, wir machen jetzt grad mal so... Der Tier, wo ich nicht das Fleisch drin träufle. Gehen wir grad in ein tiefes Teller. Ja, steht ja so dort. Senf 10, weisser Essig 5. Das ist schon mal genug für... Also Senf, das ist etwa Senf, hä? 10, hä? Ja, Jesus Maria, nein! Ich muss ausleeren. So, weisser Essig. Habe ich das überhaupt? Was ist das? Das ist nichts solches, hä? Erdnussöl, Sesamöl. Ja, das ist nur Öl hier, da habe ich kein Essig. Ja. Ja, kommt sowieso nicht gut, wenn ich mit dem Scheissteller da hier rumlaufe. Ja! Weisst was, wir machen es Mise en place. Ganz normales Mise en place, sonst kommt das nicht gut. Was dauert dorthin langsam? Ja. Sicher nicht, so. Ja, bleib doch auf dem Tisch. Da, jetzt wär's drauf gewesen, aber es ist kaputt gegangen. Naja, jetzt. Jetzt haben wir halt hier ein kleines Ghetto. Komm, Tablet. Komm. Oh. Ist du mir gerade aus den Fingern geflutscht. Ja, alles voll Bier. Ja, aber nein, nicht noch die Teller kaputt machen. Hey. Brokkoli bestellen. Zeig mal, wie sieht der aus? Ha, das ist ja geil. Ja, nicht gut. Ja, wir bestellen jetzt einfach alles, ist mir scheissegal. Wir brauchen auch hier ein anständiges Mise en place. Honig brauche ich auch. Ketchup habe ich auch gesehen, brauche ich auch. Senf brauche ich. Weisser Essig, he? Das könnte etwa da zuunterst sein, bei W. Weisser Essig. Salz und Pfeffer ist drin. Kann ich gleich holen. Tablet, du bleibst mir da, he? Oh. Salz und Pfeffer. Wo ist Salz und Pfeffer? Ja, aber hey, nicht mal Salz und Pfeffer hier. Gewürze. Salz. Wo ist Salz? Salz? Ja. Pfeffer. Weisser Pfeffer, schwarzer, hä? Oder? Schwarzer Pfeffer, jawohl. Aber hört jetzt Gewürzli, die können jetzt da nicht da bleiben. Das ist der Platz vom Tablet. Hey, la Donnerwetter. Passt mir doch nicht so, hä? Komm, Wäscherli. Muss mitkommen. Ja, wir haben hier gerade ein kleines Malheur, hä? Ja, da hier tust du mir schnell bützeln. Gut, Wäscherli, ja. Da hier, Achtung, sind noch Scherben. Ja, nicht reinstehen, hä? So. Ja, also. Oh! Wäscherli! Komm. Hier. Oh, nein, nicht das Fässchen kaputt machen. Das Brokkoli-Wäscherli. Nein, ja. Also, geh mal da drüber. Oh! Ja, der wird dann nicht serviert. Wäscherli, hier kannst du grad nicht bleiben, weil da hier muss ich dann später etwas herstellen. Ja, wenn ich arbeite. Dort ist besser. Ja, jetzt ist hier halt ein bisschen gefährlich mit dem Durchlaufen. Ja. Wir könnten hier auch noch den Kübel mitnehmen, falls mir grad schlecht wird. Ja, es ist mir eigentlich ein bisschen Sturm beim Kochen, wegen dem ganzen Bier und so. Ein bisschen Musik. Könnte man eigentlich mal, hä? Wenn ich einfach wüsste, wie ich anlasse. Oh! Ja, ein bisschen laut, hä? So. Ja, ich glaub, das nervt mich dann mit der Zeit, aber jetzt. Ja, das ist nicht so schlecht. Also. Ja, was ist jetzt schon wieder? Restaurant zum kleinen Riesen, wir kochen mit Bier, was darf sie? Ja, Danu, was ist? Eben dran. Jetzt habe ich fast meinen Platz gemacht, du Siech. Ja, dass du mir gleich ab Hunger hast, das geht halt einfach hure lang. Ja, Danu. Weißt du was? Ja, lass Danu, ich habe einfach keine Zeit für dich. He? Ja. Dann, also. Kurz einen Schluck Bier nehmen, dann geht's weiter. Nicht so produktiv hier. He? Was sind Burgerbrötchen? Kann mir jemand sagen? Ah! Ja, aber das ist ja nur der Deckel. Ja, jetzt muss ich aber nicht, kann man nicht zwei Deckel nehmen. Das hat doch nicht. Ich weiss nicht, ja, aber das ist ja grün. Wieso ist das grün? Ich würde es halt auch da zum Gemüse rein tun, oder? Aber. Brödük. Oh, Achtung jetzt. Ba, ba. Viel zu gefährlich. Burgerbrötchenhälfte. Ja, der halt. Dann nehmen wir halt Burgerfleisch nehmen wir auch grad. Eins oder zwei Patties? Nein, ich hoffe, der zwei, hä? Sonst kommt das nicht gut. Weisst du was? Ja, aber nein. Ja, das hier läuft ja gäng noch. So. Komm, lass an. Du traust dich nicht, hä? Hopp. Achtung jetzt. Ja, das hier geht ja gegen noch. Ja, abstellen. Ich komme irgendwie nie her. Burgerfleisch 112 Gramm. Ja, nein, eins Patty. Was das soll länger da, das kleine. Nee. Das noch ein bisschen breiter machen, oder? Oh! Oh shit. Hure, ganz zu. Ja. Tipptopp. Mal schauen, ob das gut gefettet ist. Ja, das kommt grad. Oh! Und tue die mal rein. Ja, und noch nicht anlassen. So. Du lässt mir noch nicht an, hä? Erst wenn ich das sage. Radio, hoi, was machst du da unten? Wer hat jetzt wieder hierher geschossen? Komm mal da rein, so. Gut, also. Pfanne, was machst du da? Ist das schlecht geworden wieder? Kannst du eigentlich grad kommen. Ja, den brauchen wir dann sicher noch. Habe ich jetzt eigentlich mein Miso Plus? Auch noch nicht, hä? Ja, auch noch lange. Jetzt kommt noch der Scheiß, wo alles reinkommt. Das müssen wir auch jetzt erst mal schnüffeln. So eins. Flügel, machst du nicht zu fest Lärm, hä? Ah, übrigens. Für die, die das jetzt immer noch nicht gecheckt haben, hä? Cooking is an art. Ja, Kochen ist keine Ameise, es ist Kunst. Tomaten 20 Gramm, das ist etwa das hier. Hä? Oh, 120 Gramm. Ja, da muss ich dann schnüffeln. Hure kleine Tomaten. Jesus Maria. Zwiebeln. Was ist das? Rote Kartoffel. Ha! Das ist Zwiebeln. Da. Cheddar. Cheddarkäse. Da leuchtet er schon vor, der Cheddarkäse. Wie viel ist denn das? Gott, verdammt, sind das Spitzen. Ich glaub, das probieren wir jetzt mal selber zu schneiden. Ja, wir sind ja schon gross, hä? Hm. Nein! Ah, Pommes müssen wir auch noch machen. Yes, das, nein. Ja, das ist so fein. Ja, komm. So. Ah, Kartoffeln. Das sind auch zwei, oder? Wo ist Kartoffeln? Kartoffeln? Ah. Geschindet habe ich sie schon. Ja, ich bin dort durch, bin ich hure schnell, ich sage nichts. Eben. Ja, das ist etwa gut, für alles drauf zu tun nachher. Da gar kein Platz da hier. Eine riesen Küche, aber kein Platz. Burgfleisch, du musst schnell weg. 20 Gramm bisschen von der Zwiebeln. Ein Scheissdreck. Zwiebeln! So. Also. Nein, wir tun seriös. 20 Gramm. Also ich würde jetzt die Zwiebeln natürlich zuerst mal, nein, so, etwa mal so schneiden. He? So, das sieht etwa schon nicht schlecht. Jetzt machen wir hier Ringli. Also im Fall, die, die das Video schauen, ich kann dann kochen. He? Also, ja, ich bin nicht gerade so der Meister, aber ich koche dann schon besser, als hier in diesem Huren Simulateur. He? Ja, aber was ist jetzt passiert? Was das geht? Das hätte ich jetzt nicht gedacht, dass das geht. Das hätte ich einfach irgendwie können nehmen können. Wie viel ist das? 8 Gramm. Das ist im Fall gar nicht so hure schlecht. Das nehmen wir mal. 8 Gramm Scheibeli. Jetzt machen wir einfach noch grad. Oh. Ja. 13 Gramm und 8 Gramm. Hä? Souverän, hä? Es ist einfach hure wenig, Gopferdammt. Darf ich da nicht ein bisschen mehr Zwiebeln rein tun? Hallo? Sagt er, wenn der Danu nachher noch Hunger hat, hä? Oh. Also. Die würde jetzt die gerne fressen, aber das kann man ja hier nicht. Also, weg damit. Dann das Gleiche mit den Tomaten. Wenn wir das schon so hier so souverän gemacht, schaffen wir das so. So, ja. Dann halbierle. Dann ein Scheibeli machen. Ja, oh, schau da. Das ist ein schönes Scheibli. 18, ja, das ist schon fast 20. Ich glaube, das lassen wir gerade. So, ui. Hure Scheissmesser. Tomaten, du musst weg. Cheddar-Käse, 25 Gramm. Boah, das ist viel. Wir probieren jetzt noch ein schönes. Wo ist mein anderes Messer? Machst du? Ah, voll. Wenn wir das jetzt schneiden, wenn ich das so schneide, ist das viel zu viel. Aber komm. Ja, wieso geht jetzt das nicht? Ah, oh, schau da. Cheddar-Käse, wie viel bist du? Yes, es geht. Die Hälfte. 31. 23. Wir nehmen den 31er Bitz. Das ist gescheiter. So, Cheddar-Käse. Ja, weißt du was? Das ist jetzt fast ein bisschen schade, fortzuschiessen. Aber dann. Ja. Ich bin hinten rausgefallen wieder. Eben. Cheddar-Käse. Jetzt wieder rein da. Telefon, was machst du da in? Der Tresor, geh jetzt zu da. Merci. Gut. Yeah. So, jetzt können wir dann anfangen, irgendetwas machen mal. Aber etwas sag ich also. Pommes, die schneide ich nicht selber. Ja. Ah, der Radio backt immer noch, hä? Ein bisschen schwarz geworden, dünkt's mir. Brötli, was haben wir dort? Fritteuse. Ah! Gopferdammt, siech's. Gang mal da rein. So. Ja, der halt, hä? Komm mal mit. Kann man die füllen und noch nicht anlassen? Gut. Öl haben wir dann. Ist kalt, oder? Ja. Ja, zum Glück, das ist wäre jetzt gerade in Notfall. Die müssen in 15 Gramm Stück sein. He? Mal schauen, wie das geht. Da. 14 Gramm. Auch 14, 18 Gramm. Ja, komm, das ist doch gleich. Das ist schon gut. So. Die könnten wir. Die tun wir jetzt noch nicht ins Öl. Sonst gibt das einen Time Collapse. Brokkoli! Hau ab! Du nervst mich. Siehst so grusig aus dort. Burgerfleischli. Was mal da drauf? Oh, ich habe noch gar keine Olivenöl. Oh, das ist wieder eine Vorbereitung. Olivenöl! Da. Merci. Oh. Also. Oh! Stell doch das her. Gottverdammt! Und die Olivenöl bestellen. Ist kaputt gegangen aus irgendeinem komischen Grund. So, jetzt. Nein! Und die Olivenöl bestellen. Ist kaputt gegangen aus irgendeinem Grund. Erst dumm, wenn man Zeug kauft, hat man es in der Hand, aber man hat es nicht, man drückt den Griffknopf nicht. Oder wenn ich ihn dann drücken, lässt es gleich los. Ja, das ist nicht so einfach. Ja, jetzt habe ich da wieder eine Hurenmohrerei. Ich will immer alles so schön sauber behalten. Langsam, da kommt dann viel raus. Wie wir schon gemerkt haben. Ja, jetzt hau ab, du blöde Anzeige. Dann brauchen wir den noch. Hoffe es mal nicht, du bist mir im Weg. Weisser Essig. Ja. 5, langsam. Ein schneller. Ja, ja, tipptopp. Olivenöl 15. Ein bisschen viel, hä? Noch ein bisschen mehr, hä? 15 Olivenöl. Ja, 16. Ist nicht so schlimm. Gut. 2, 3, 4. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt kommt noch Honig drin, glaub. Schmeckt der geil, hä? Der Reib ist süß, leckt mir. Das hat Honig so an sich. 10 Milliliter. Aber hure guter Honig. Mal tipptopp, tipptopp. Na gut, schon. Ja. Gut. Jetzt haben wir hier mal die Mischung. Ich weiss einfach, dass Träufeln schwierig wird, aber da, irgendwie dünkt's mir, ich schon lange nicht mehr gesoffen. Was ist jetzt das wieder für eine Mohrerei? Gott! Pommes, die haben 30 Sekunden in der Fritteuse, mit dem müssen wir grad nicht anfangen. Brötli hat auch 30 Sekunden. So zeitmanagementmässig wär's am besten, wenn wir... Oh, Pommes muss ich dann noch würzen mit Salz und in Ketchup drauf. Ja, der halt, hä? Wie ihr meint. Ich hätte jetzt lieber Mayo. Also wir müssen jetzt einfach mal das hure Patty bräteln. Pro Seite 50 Sekunden bräteln und nachher noch mit dieser verdammten Mischung träufeln. Wo ist der Wecker? Ist doch da immer ein Wecker gewesen? Wo ist jetzt der Wecker hergekommen? Ah, ja, was macht ihr da hinten? Also einen brauche ich dann für die Fritteuse. Der Backofen sollte aber auch einer sein. Wo ist der? Ist nicht gut. Ja, dann nehmen wir halt den hier. Das ist nicht so schlimm. Aber, Paddy. So, schau da. Da ist der Paddy Kelly. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, ich würde jetzt auf beiden Seiten vielleicht noch ein bisschen Paprika und Chili, aber das ist ja gleich. Ich würde das ganz anders machen. Ganz anders. Ja, kein Öl. Einfach so in die Pfanne. Ja, das klebt dann. Das ist dann nicht so die beste Pfanne. Aber ja, das müsst ihr wissen, hä? Also. Voilà. Ja, Ja, das ist heiß, das ist gut. Paddy, komm jetzt mal. Ich brauche da etwas zum Kehren. Hallo? Ich brauche etwas zum Kehren. Ah. Ja, wir nehmen gescheiter da. Das geht auch gäbiger. Ah. Komm, Fleischli, kehren! Oh, tipptopp, hä, tipptopp. Ja. Ja, jetzt dreh doch nicht so durch, ich bin ja bei dir. Weißt du, das brauchen wir gar nicht, den Wecker. Ich sehe ja, wenn es gut ist. 30 Sekunden Brötchen. Dann können wir auch Burger zusammenstellen. Oh, das ist ein bisschen schwarz. Hä? Ist das gut? Doch. Das Fleisch hier träufeln, hier innen träufeln. Gut. Abstellen. Fleisch, da muss so geträufelt werden. Ja. Jetzt so. Oh, Achtung jetzt. Also. Oh. Yeah. Gott, verdammt, was ist jetzt passiert? Mann, ich hab doch keine Zeit. Komm, Azio! Azio! Merci. Die sind gar nicht so hure nicht stabil, die Siechen. Aber es ist ein schönes Frisbee. So, fertig geseichelt. Brötli. Kommt Brötli. Einer ist so, ja, das ist einfach immer noch grün. Das ist hure komisch. Das ist der grusig. So. Jetzt solltest du einfach geträufelt werden noch. Hast du geträufelt? Sieht das einfach nicht so gut. Oh, ja, jetzt ist es geträufelt. Shit. Das ist ja jetzt nicht geträufelt. Und meine Mischung ist verloren. Ja, Gott verdammt! Jetzt ist es halt nicht träufelt, das ist mir scheisse gleich. Käsli, ja, kommen wir jetzt das Käsli drauf, so. Ein Zwiebeli, Tomateli, nochmal ein Zwiebeli, so. Das ist schon mal nicht schlecht. Rein tun. Aber hört, das sollte Gas geben jetzt. Das geht schnell heiß geworden, tipptopp. Also. Die kommen dann hier rein und dann tun wir die ein bisschen salzen und den Ketchup vergießen und dann haben wir den Scheissdreck. So. Das ist eine Morerei, das kann gar nicht so schlimm sein. Ja, muss nicht Leute, das ist schon so. Okay. Pommes, die könnt... Oh ja, sieht gut aus, glaube ich. Aber der da rein, hä? Da rein habe ich gesagt. Hey, la Donner. So, jetzt noch ein bisschen... Ja, Bruder, verreckter Keib. Was ist denn ein bisschen da? Nicht so gute Pommes. 4, so. Vorsichtig. Gut. Mit Ketchup träufeln. Wie viel? 10 Milliliter. Guckt euch mal das an. Also, Dano. Oh shit, ich vergessen, um Dano anzurufen. Wo ist mein Telefon? Ah shit, das ist ja... Machst du da ihn? Safe, gang zu. Hure Tresor, du verflucht. Ja, Sali Danu, hoi, das ist Römu vom Restaurant zum kleinen Riesen. Wir kochen mit Bier. Danu, lass jetzt dein Ketchup-Tower, also die Burger werden nachher. Ja, ich weiss, ich bin ein bisschen spät, tut mir leid, ich hatte da ein bisschen, ja, Einbruch gehabt. Ja, jemand hat all meine Dauer kaputt gemacht, der fertige Hurenseich. Was? Nein, ich bin eins am Nehmen. Ja, ich bin fertig, dann, du kannst kommen. Also, dann bis näher. So, dann servieren wir, würde ich sagen. He? Nein, sieht das nicht geil aus. Ja, besser geht's fast nicht. Aber das wäre das Ketchup-Tower, he? So. Ja, ich weiss was. Ketchup noch ein bisschen ausleeren. So. Gescheiter, he? Ja, jetzt ist halt das Brötchen ein bisschen verrutscht, aber das ist gut, da sieht man gleich, was alles drin ist. Also, gut, he? Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Mal schauen. Ja, ich hätte jetzt schlimmer erwartet, ehrlich gesagt. Wegen mal. Nicht genug Senf. Ja, das ist, weil ich es nicht geträufelt habe. Nicht genug Senf, nicht genug weisser Essig, Olivenöl fehlt, Salz fehlt, Salz viel. Hä? Ja, das ist jetzt aber unlogisch, hä? Pommes frites, Salz nicht genug, Pommes frites, Salz zu viel. Pommes frites, schlechte Schneidtechnik, ja ich weiss. Ohne gesehen habe. Cheddar-Käse, Cheddar-Käse, falsche Menge an Produkt. Warum? Und nicht schlecht gesehen. Brötli ungekocht. Ja, die könnt mir mal. Ja, sicher nicht. So, gleich aufräumen. Heu, kommt. Aber jetzt wird's, naja, das müsst ihr jetzt nicht sehen, wenn ich hier aufräume. Also, merci vielmals fürs Zuschauen. Schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein. He? Beim Restaurant zum kleinen Riesen. Wir kochen mit Bier hier, apropos. Ja, etwas denn da? Ah, ja, viel zu wenig so. Ja. Komm! Ah ja!